Der Berliner Techno-Produzent und DJ Paul Kalkbrenner lockte am vergangenen Samstag rund 10.000 Besucher nach Feropolis. Gemeinsam mit Freundin Seminia Gregorio, Joris Worn und seinem Bruder Fritz wurde den tanzfreudigen Techno-Fans bis spät in die Nacht eingeheizt. Umrahmt von der rustikalen Kulisse der Stadt aus Eisen ließ es sich der 35-Jährige nicht nehmen, seine größten Erfolge wie Sky & Sand oder sein Remix von La Mescla zu spielen. Entgegen der vorhergesagten Niederschläge hielt sich das Wetter über die gesamte Veranstaltung. Petrus zeigte sich an diesem Abend als Fan der elektronischen Musik. Sehr zur Freude der Besucher, die aus der gesamten Republik anreisten. Denn der Auftritt von Paul Kalkbrenner in Feropolis war nur einer von insgesamt drei in Deutschland in diesem Jahr. Neben Feropolis wird Kalkbrenner nur noch in Berlin und München auflegen.